Wie schön ist doch das Fliegen! Die Schmetterlinge fliegen, um bunte Blumen schweben sie. Im Sonnenscheine leben sie in linder Luft und lauter Duft. Sie flattern und sie kosen und küssen alle Rosen. Der Schmetterling, das leichte Blut, der hat es gut. Die schlanken Schwalben fliegen, durch blaue Lüfte streifen sie, um stolze Türme schweifen sie. Im Herbste ziehen sie fort und fliehen weit über Meer und Hügel zum Süd mit leichtem Flügel, wo Palmen und Orangen blühen im ewigen Grün. Die edlen Falken fliegen, hoch über Wolken reisen sie, in Ätherhöhen kreisen sie, wo auf die Welt vom Himmelszelt sie stolz herniederschauen auf Wälder, Seen und Auen als Herrscher in dem Luftrevier ob dem Getier. Wie schön ist doch das Fliegen. Doch was geschah. Die Schwalbe fing mit einem Mal den Schmetterling, der Falk im Flug die Schwalbe schlug. Die Büchse hörte ich knallen, den Falken sah ich fallen. Und mit dem Fliegen war's vorbei. Ei, ei.